Abendlied Tastend schreif sie ab die Wanderschuhe, legt sich auch in ihre finstere Trub. Doch zwei Fünklein sieht sie glimmend stehen, wie zwei Sternlein, ähnlich zu sehen, wie sie schwanken und dann auch vergehen, wie von eines Felders Flügel wehen. Doch noch wandle ich auf dem Abendfeld, nur dem sinkende Gestirn gesellt. Trinkt, o Augen, was die Wimper hält, von dem kohlenen Überfluss der Welt.